Hat der Motor noch die gleiche Leistung, bis er kaputt ist? Ich hoffe schon. Ich glaube es Muss aber da den nicht. Hügel nicht rauf. Ich glaube es aber nicht. Was? Also, dass der Hat der Motor Motor noch schwächer die ist. gleiche Leistung, Aha. wenn er schier kaputt ist? Also kannst du probieren, als hinter drauf fährst, dann kommst du fast noch besser raus. Ich kann Also, nicht sehen. vielleicht. Sonst geht's Nein, gar das kannst du vergessen darauf. Da kommst du selber Alter, gar nicht mehr. Ich habe Mühe drauf. Also, Nein, aber es sollte im Fall nicht am Tor Leistung eigentlich ausmachen. Decke noch mal kack Fass fest. Weißt du, anstatt aussteigen, schnell Fass wegnehmen. Ja, voll. Nein, da ist alles radioaktiv. Oh, Oh, komm jetzt da! Also ich schaff's so knapp. Ja, ich bin am Kämpfen noch. Oh, jetzt ja gerade draussen. Oh, Vielleicht. Und da. Was ist jetzt da vorne wieder? Hey? Was ist jetzt da vorne wieder? Komm, ich mehr Power! Yes, ich bin draussen. Also, nein, so So halb. Oh, jetzt, Vorderrad ist am jetzt. Durchdrehen. Ich steck nicht mehr fest. Hey. Aber ich komme immer noch ein bisschen vorwärts. Hey, das ist recht. Irgendwo muss es da einen besseren Gang gegen Weg gehen, um da raufzukommen. Ich komme immer noch vorwärts, das erstaunt mich. Meine vorderen Räder sind echt am Rumbagen. Und jetzt komme ich einfach nicht mehr. Ja. Ernst? Ja, Was? Dort, wo ich jetzt. Also warte. Wenn ich doch so einen rechten Winkel Der Zirkel Ich? Ja, dann könntest du irgendwie, glaub ich, raufkommen. Komm. Ist da nicht? Problem ist, das sind alles Berge, also es ist alles bergig. Ja, vielleicht kann ich dich irgendwie aufhalten oder so. Ah, warte, jetzt. Warte mal, ich Licht sehe wie, Kann ich sehe wie, ich kann wieder ich sehe wie, fahren. ich muss schnell Oh. eine kleine Kurve machen. Ja. Ich darf nicht bremsen, sonst. Ja. Und ich Ja, da bin kommst du gut, runtergerutscht. wo ich jetzt bin. Ja. Komm, hopp, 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 hopp. Siehst du mich? Auf Scheiss. Nein, noch schnell. Ich bin voll im Schlamm, ich muss erst schnell auf besseren Boden Hat er kommen. keine Ich hab verloren. Nitro einspritzen? Damit. Einfach schnell einen Push, ey, das wäre noch geil. Also, Na, Spoiler dran. Da! Aus Holz. Immer ein Spin-Teil, hey. Need for Speed Spin Tires. Pimp my. Need for Dirt, ey. Need for Das wär's aber. Na, da geht's, glaub ich, wenn wir drauf gehen. Echt das Dings weggemacht. GPS. Eine YOLO-Aktion machen und einfach da abdüsen. Scheißegal. Voll. YOLO! Oh, Ah, da sind rechts die Häuser. Steine. Wow. Mein Gott, ey, ich habe das nur 500 Schaden überlebt. Nice one. Nice. Oder die 500, nein, 550 hat es gekostet. Ich brenne nicht. Ich auch. Gut. Nein, Ja, ich bin auch es dran. ist einfach der Anzeiger, dass es jetzt dann nicht mehr gut ist. Aber es Ich hat in nehme dem weg. Sinne keine Auswirkung. Oh, da wird's schwierig. Ist sicher, dass keine Auswirkung? Mir ruckelt es nämlich auch. Das Berg Schon? chillt ein bisschen. Ja gut, chillt. vielleicht, Ja. Ist bei mir vorher auch so gewesen. Halt ein bisschen Abstand. Nicht, dass ich in dich runterrolle. Runterrollen. Geht's so Das ab? tuckert so. Gell? Ja. Ja. Da ist. Was jetzt? Schau, wenn du mich jetzt findest, dann können wir rauf. Ich glaube, es könnte klappen. Ich bin zu weit gefahren. Nein, aha, ja, aber die Garage ist da vorne, oder? Ja, aber Bin da ich kannst du überhaupt auf irgendwie dem Weg? Aha. Ja, immer gleich. Warte einmal. Ja, ich finde gerade keine schlaue Auffahrt zu den Häusern rauf. Doch, warte jetzt, schau. Wahrscheinlich noch ein bisschen weit. Ja, du musst ein bisschen geradeaus, dann kannst du links rauf. Da Ah, hinten okay. ist verdammt Du tief musst nicht mehr weit. Nein! Was? Ah shit, ich habe 150 Schaden genommen. Einfach so. 150, ich habe 500. Aber weißt du, dann lasse ich ihn im Fall hier und komme mit dem anderen. Oder hat es da noch Garage Repair? Ah, da hat es noch Repair im Fall, glaube ich. Ja, Repair. oben hat's ja eine Garage, also. Da ist. Komm jetzt da. Also ich habe es geschafft, das Berg. Oh, nein, Voll nicht. nice, wenn du dort rauf könntest, dann könnte ich nochmal zurück zu da gehen. Ja. Ich kann grad meine gerade Weißt du, noch dass ich ganz schliessen. Ich glaube, ich komme Aber im Fall hat mit der dem. Garage freigeschaltet? Nein, eben noch nicht. Ich habe es jetzt aber gerade nicht geschafft. Es ist hure stutzig dort. Ja, das Problem ist, ich habe gerade mit einer blöden Bodenwelle habe ich hure Schaden genommen. Grad. Ich versuche nicht zuerst. Garage, den da mit der Garage zurücksetzen. Oh, hey, Der da Nein, rein. warte, ich habe jetzt den Weg gefunden, glaube ich. Was raufgeht. Ja, weißt du, ich will mein Garage-Ding nicht zurücksetzen, darum hole ich jetzt den anderen. Was? Offroad Wheels. Garage Cart. Der wäre so. Nein, Hä? nein, scheiße. Ich habe jetzt einen anderen zurückgesetzt. Von denen, die ich gefunden habe, und gehe meinen gestrandeten Wagen go reparieren mit dem Kerl. Aha. Aber ich hätte jetzt schon übrigens den Weg gefunden. Also. Ja gut, aber eben, ich habe ja vollen Schaden, ich kann nicht mehr fahren. Weißt du? Das ist eben das Ah. Problem. Ja. Hä? Da ist ein Auto. Vierte Straße. Eins zum Ja. Freischalten. Hä? Das ist schnell wieder freischalten. Ich find's geil, wenn du einfach so musst in Spuren fahren und dann musst du geradeaus gehen, also einfach Gas geben. Stimmt. Dann bin sogar ich noch mit meinem Motor raufgekommen. Du wärst schon locker raufgekommen. Ja, das ist unmöglich. Wahrscheinlich. Ja, also, ich habe eigentlich auch gar nicht den falschen Weg genommen, Wo sondern sind die jetzt? auf dem Weg Ist aber das, Schau, hast du auf die Karte, ich bin jetzt gerade bei der Garage. Das ist die Garage, wo wir jetzt sind, oder Nein, was? nein. Da, wo ich bin, ist die Garage. Okay. Wer wie Ah, viel Schaden wer hast? ist das? Ah, wir sind bei der Garage. 550. Ich habe 558. Ramma. Bam. Wir haben hure Mühe zum Schalten. Auf der Straße. Ja, jetzt müssen wir halt nur noch auf den Weg warten. Ja. Ich brauche den Reparier. Ja, eben, der Reparier-Dings. Ja, das ist das Berg zumindest. Vor allem, ich bin einfach am Ort um einen Hügel runtergefahren und ich habe es überlebt. Ich fahre Vielleicht jetzt auf die Stein drin Straße. und so. Ja, ich bin am Bodenwelle reingekommen, hat mir 300 Schaden genommen. Bin ich von 250 oder 500. Ja, mir ist eben auch so passiert. Man schaltet man das Ding aus schon wieder. Au! Shit, schon wieder genau 25. V noch V noch Stop abstellen. Engine. Oder Drop Load. Oh, ich komme gerade, bis der Weg kommt. Habe ich. Easy. Hey, wie viel bist du mit dem Fahren, Simi? Was? Traveled. Travelet. 2,5 Kilometer. Ich bin 4,1. Also es ist pro Fahrzeug, sehe ich jetzt gerade. Killen wir, es ist einfach ein Ründeli. Jetzt kommt da ein Zombie. Ja, das wäre einfach so eine perfekte Vorlage für ein Zombie-Survival. Ja, mit Holz rumfahren. Ja, so könnte es anfangen, oder? Ahnungslos bist du. Ding gestrandet. Es war in einer Bodenwelle gewesen. Ich habe einfach 150 Schaden genommen. Und Aber wo irgendetwas. gehst du jetzt hin? Du könntest ja beim Jule nur einfach sogar schauen. Ich komme runter. Jetzt. Ich gehe diese reparieren. Aha, hast du nicht wollen, nichts? Also, Aha, nein. Nein, Wäre den habe ich. wahrscheinlich einfacher gegangen, weil dort von der Garage ist schon einfach da. Ne? Ja, das sollte ich auch. Ui, ich bin voll rumgumpen. Hey. Aber nein, das sollte im Fall eigentlich. Ah, das sollte eigentlich im Fall auch gehen. Hey, voll rumsliden und gumpen, hey. Die über die Straße da. Hey, ich habe schon alle unlocked. Schon? Ja, es hat nur bis eben drei. Nein, es kann Ja. ja noch mehr haben. Wenn sie im Cloak hinten sind, siehst du sie noch gar Aha. nicht. Ich kann noch mehr haben. Das jetzt im Fall schon voll irgendwie Also gehen. ich habe fünf Ja genau, unlocked. die erste Straße rauf, dort kommst du schon einfach. Du kannst auch geradeaus fahren. Ist einfach von innen dran, ist einfach die Straße schön bis durch. Ja, du kannst dann, dort, wo wir ganz am Anfang sind, auf der Straße, und dort bist du ja ganz am Anfang mit Asphalt ja links. Und ich bin rechts. Und dann dort rechts kannst du schön an der Straße entlang. Ist zwar ein bisschen wellig und recht Ja, von dort, wo kompliziert. du jetzt bist, hast du den Ohren nicht mehr lang. Ja, voll. Minuten zwei hier. Also Ja, da kann ich schon, das ist schon der Dings. Ja, das ist. Meine braucht relativ Reparierjob. Ja. So. Stop Engine. Change. Jetzt versuche ich mit diesem zuerst den Stufe zu kommen. Und jetzt kann ich da. Warte, jetzt kann ich jetzt da nicht. Gut, dann komm jetzt, ja. Also ich muss schon jetzt links, oder muss ich noch einen anderen Weg rundum? Schon jetzt? Das muss doch schon hier rumgehen. Warte erst. Ah, warte. Ja, Ah, genau mal. dort rauf. Genau Ah, dort da. rauf, ja. Das ist perfekt Weg, der ist verdammt schnell. Ja, da habe ich wirklich, nur wirklich im letzten Kurve, wo noch etwas Da, hätte können passieren, ist mir etwas passiert. Bist du schon da? Ja. Was Ja, wäre? jetzt da. Ich bin jetzt gerade da, ja. Jetzt die verdammte Garage-Trailer endlich an. Wolltest du mich anwinden, Simon? Einfach so. Yes. Hat er will hier rumziehen. Ich hoffe, dass es auch tut. Stau. Die Ladung. Ah, wir haben noch so langen Weg vor uns. Hillsettler! Ich kann voll heim. Heim. Ich habe auch Hitler gelesen. Gell? Gell? Heilsettler! Nein, ich bin irgendwie heilig. So gelesen. Irgendetwas ist falsch mit mir. Da haben wir dann unsere Karriere. Das ist gut, das ist gerade der Titel fürs Video. Hillsettler. Hillsettler. Es tut aber nicht reparieren. Ja, und sonst hole ich halt den Schlings schnell. Den Ah doch, jetzt. Ist gut. Eben. Mir nicht. Du musst Auto starten, nachher klicken. Ja, Autostart, ja. Blockcard. Stop Wieso Range. sieht das bei mir anders aus als bei euch? Du musst Dings, Carriage nehmen. Wieso nicht Lockhart? Also du kannst einfach die längeren Ah, ja. Holzdings mit Anhänger, wenn du willst. Aber es ist ein bisschen, ja, schwieriger, Oh, weil halt noch hinten dran Ja, mehr. wir gehen jetzt Also nachher ihr habt zum vier Objective. Punkte, Hä? oder? Ja. Wir sind am Ihr Schauen, wo zwei du zusammen. Ja. Vier Ja. Punkte. Und das Medium, glaube ich, auch noch ist 4. Da gehe ich mit ihnen mit dem Medium mit und du kannst noch ein bisschen Cloaks. Also gut. Hey, weißt du was? Wir gehen die genau gleiche Straße zurück und einfach alles an der entlang, dann kommst du genau zum Objective. Warte, wo ist der Medium Long Trailer? Welche Straße zurück? Der, wo wir eigentlich Lockhart. sind. Look, Habt ihr ja, das ist er, ja. Brauchst du Also denn noch ich mehr Repairs noch? Ja. Also ich bin repaired. Wir Probieren. sind alle. Easy. Let's Dann ich- go. Soll ich den nehmen? Also ich muss jetzt erst noch Holz Kann jemand schnell den Ja, aber ich komme jetzt schnell mit dir mit und komme vielleicht schauen, ob ich noch den Ding sehe. Wie viel Tank hast du denn noch? Ja, eigentlich viel, aber weißt du, wenn wir Soll ich mit dem Repairer oder mit dem? Ja, Weißt du, du kommst wahrscheinlich mit mir, mit dem Repair mit. Eben, ja. Wenn du den Tanker auswählst, musst du auch mal zuerst auch nicht tanken. Ah, ja. Das ist Aber ich nehme nicht den als Repairer im Fall. Ich gehe jetzt gerade noch schnell zurück zum Fuel. Weil einfach aus Sicherheit. Hier geht aber die Straße gar nicht weiter, oder schon? Meint das schon. Ja. Irgendwo können wir durchfahren und das geht noch genau dort hinten. Ja. Hier fährst du im Kreis, das wär's. Nein, ich bin von hier gekommen, wo ich da gekommen bin. Okay. Fahr doch im Kreis. So, also komm rein. Ja, meint Ja, ich gehe noch schnell zum Da jetzt Fuel, hast du da kannst du durch. schon dann noch mal. Ja, dann gehen wir wieder zurück. Nein! Doch. Nein! Dann gehen wir wieder zurück. Von dort sind wir gekommen. Ja? Ah. Nein, das ist die falsche Richtung, Ich stimmt. sage ja, von dort sind wir gekommen. Ah, jetzt bin ich schon in den scheiß Säcke reingefahren. Lamper. Weißt du, Oh, ich das kann ist von lieber den überstürzt Holz, da. den Cloak Hey, holen. fuck it, ich gehe durch die Verdeckungen durch. Ist mir Fahrst du das bitte ein bisschen führen? Ich kann sonst nicht kehren. Also ich habe schon wieder 30 Schaden kassiert. Easy. Ja, kannst du auch hinter sein. Ich gehe jetzt da durch, aber. Wieso? Ich gehe straight durch, scheiß drauf. Das Ding ist halt der Medium Lock. Kann halt viel einfacher überstützen. Also, Ah ja, schon easy. ja. Du kannst ein paar überstützen. Ja, ich weiß. Darum hätte ich irgendwann gedacht, der kommt Vor der allem kannst du Short einfach lang. nicht mehr hinter sie fahren. Dann ist Nein, das scheisse. keine Chance. Nur ganz kurz mit Du dem. bist überstellt dann so noch. Okay, wo Ja, wenn nichts drin ist, keine Ladung hast, dann geht's. Kommst du Aber mir mal nach? Ja, nein, da geht. Ja. Wo bist Weißt du ist wieder immer hin? so im Weg. Wo bist du hin? dann kannst du ihn ein bisschen rumstossen. Hä? Wo ist jetzt der Dings durch? Wo bist du? Ah, du bist. Fahr weiter, Was, fahr ich? weiter. Fahr weiter, zwei. Wo bist du? Rocca heisst. Nein, Nein, der Simon, was meinst du? der Vega, Dani, oder? Ja. Daniel. Ja, okay. Jetzt links. Wie bist du auf die Straße gekommen? Einfach Hier durch ab. Links. Hier! Ist gar keine Straße. Nein, ich bin bei der Garage, an der Ah, Garage, da. zur Garage. Ich bin zur Garage. Soll ich euch schnell anzeigen? Warte mal, ihr seht ja. Da eigentlich schon. bin ich durch. Seht ihr, Dort, wo seht wir ihr meine jetzt Markierung auf der Map? Schaut schnell auf der Map. Warte, ich muss schnell schauen, dass ich sie überlebe. Warte mal. Ich weiss, wo durch. Wow. Da Der durch. hat's auch. Ja, aber dort habe ich Schau, vor ja. 150 Schaden genommen im Fall. Als ich durchgefahren bin. Als ich da durchgefahren bin, da. Map. Bin ich jetzt echt zum Fuel gefahren? Das ist so richtig unnötig gewesen. Abkürzen. Aha, ich weiss ich gar nicht. Ja, Also ich könnte es da ist ausprobieren, aber easy. Ist gefährlich, sage ich nur. Die Frage ist jetzt nur oben oder unten. Oh. Sorry. Ist das tiefes Wasser? Ja, ich bin jetzt schnell einfach zu der Garage zurück und gehe jetzt Was in meinst du, das Berg? Oben oder unten? Was meinst du, oben oder unten? Ja, wenn wir hier runter oder oben? Warte, warte, warte. Oben Oder oder sogar durch den Fluss fahren. Oh. Ich glaube, es spielt keine Rolle. He? Ja. Ich rutsch auf. Oh, da ist voller Stein. Passt du. Ah, ihr fahrt durch die Steine durch. Ja, aber am besten wäre der Hier rechts. von der Garage herkommen im Fall. Ja. 30 Schaden. Aber easy. Irgendwie schafft ihr das gleich, würde ich sagen. Ich komme jetzt von der Garage. Der ist alles geglaubt da hinten. Versteckt. Ja. Jetzt, wo ist unser Ziel? Welche Straße? Die am Unsere richtigen Strasse. Die bis zum Lamber hinten weiss ich aber nicht. Warte, das. Du musst. Gottes Willen. Ah doch, da geht's weiter. Nice. Ah, mal, mal, mal. Ja, du kommst. Nein, warte, Gas. wobei, das ist im Fall nicht so schlau. Du müsstest eigentlich bei einer Markierung, müsstest du da hinten. Oh, ui. Dead safe, ey, dead safe. Ich Siehst du es? bin direkt in der Luft gewesen. Simon. Mal mit zwei. Ja, ich bin. Muss ja noch zu. Ich wollte jetzt durchfahren Gehen wir zum überhaupt in die Objective, aber ich muss ja Ferien noch Holz holen. Aha, ah, darum, ja, logisch. Stimmt, das ist ja voll am falschen Ort. Du musst ja eine ganz andere Straße durch. Also ich versuche in dem Fall jetzt einfach Ja, ein ich bisschen fahre nachher Cloaks. dort aussen durch. Cloaks Nice, zu holen. sehr nice. Einfach sehr nice. Kann man durch Musst den nicht See mehr, oder durchfahren? was? Welcher der, wo ich bin jetzt gerade? Der, wo ihr zum Land sind, kann man durch den See durchfahren? Auch kannst du am Rand entlang, glaube ich, nach diesen. Ja, das Warte jetzt. Mal schauen, ob ich da hinten sind. Oh. Sauber. Da läuft das. Ui, das ist ein Dum, bisschen dum, schnell dum. Da läuft das. I'm going on an adventure! Gewesen. Ich auch gerade, hey. Ich fahre retour durch den See durch. Ja, du hast Also so, was ich letztes Mal durchgemacht habe, um den Cloaks zu einschalten. Ja, zum Teil sind sie also so scheiße, also weißt du, so positioniert, dass es einfach Oh. unangenehm durch den ganzen Wald durch musst. Nein, nein, nicht kippen, nicht kippen! Ich wollte ja nicht kippen. Nicht. Der Gegenlenk, der Gegenlenk. Ja, Ja, völlig richtig. Ich kann mich gar nicht mehr. Also wenn du jetzt gegen rechts Ich beweg kippst, mich. lenkst du am besten gegen links. Darum der Dass Gegenlenk. die auch ja überstützt. Oh shit, wo ist der Warte, ich Cloak? bewege mich, glaube ich, Das ist ja gar ein nicht bisschen. Nein, das ist auf dem, Einigermassen. nein, der ist auf dem Berg oben. Jetzt muss ich nochmal reden. Ja, Weißt du was? komm. Das Komm. lohnt sich aber nicht. Oh, Ey. oh. Ja, manchmal musst du etwa um ein ganzes Ding rumfahren, das ist noch ein schlauer Weg. Ich hab's eben gerade gesehen, das bringt's gar nicht. Ich gehe nochmal von der Garage aus. Ich viel schneller. Ja! Nein! Doch. Gescheit hast. Oh, jetzt! Ah. Ups, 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 ups. Ui, das sieht aber da vorne nicht gut aus. Ah, nicht so sauber, nein. Das hat halt so Nein, da Baumstämme. überstützt, da überstützt ist doch. Fuck. Das Holz noch drin. Ja, Ja. aber Wie lange Scheisse, Mann, ja, wie lange noch? Aber hey, wenn ihr. Wir sind glatt am falschen Ort. Du, wir hätten irgend auf diese Straße sollen. Ah doch. Was kannst du machen im Fall, Rocco, wenn du seitlich. Also wenn du rausziehst und dann überstürzt, dass Gegen halt. Wirklich voll entgegenlenkst und voll die, also dich tauschst, nach rechts, aber nach ich links weiss. lenkst. Vollgas, Ey, das was geht. Ist mit dem? Das ist nachher Spalt, oder? So, bin draussen. Da fahrst du eher auf dem Unterboden. Ja. Ja. Das ist schon übertrieben. Klappt es? Ganz Ja, ohne Reden. ich bin jetzt ohne Problem durch. Ja, das ist es jetzt Keine voll am Graben. Aber bei hier sieht es schwierig aus. Und da in dem See Ja, siehst dort du ja, vorne was irgendwo es sollte es eine Straße haben. Irgendwo hat es hier eine Straße, wo wir nachher. Ah, wir Alter, gehen wir sind wieder in die erst falsche Richtung. da.